Guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute einen Burger. Wie machen wir jetzt zu Hause? Ist ganz leicht und einfach. So, ich habe jetzt hier gehacktes für 300 Gramm habe ich genommen und eine halbe Teelöffel Salz, eine Ei, bisschen Paprika, aber mildes Paprika, bisschen trockene Knoblauchpuder und schwarze Pfeffer. Die kann ich jetzt alles in eine gehackte reintun. Andere Seite habe ich jetzt hier für Soße habe ich bisschen Saft, Orangensaft ist das, 4 Esslöffel Mayonnaise, 2 Esslöffel Ketchup, bisschen Salz und Paprika. Also wenn Sie wollen, kann Sie reintun. So, halbe Teelöffel Zucker und Senf, eine Teelöffel. Das war für Soße zu machen. Ja, kann ich später, wenn die Soße machen, zeige ich es live. So, jetzt gucken Sie mal jetzt die Burgerbrötchen. Aber habe ich 4 Stück und dann habe ich jetzt eine Kopfsalat, oder welche Salat, wie Sie wollen, also die Salatblätter, so 3, 4 Stück brauchen wir. Muss muss nicht sein, also ein wichtiges Salatblätter, aber ist egal. So, dann 2 Scheiben Käse, besser Chester. Atze? Hallo. So, eine Zwiebel. Der ist gerade verhindert. Worum geht's denn? Eine Tomaten, die muss er auch Scheibe schneiden. So, Gurken, gewürzte Gurken ist das. Gurken müssen Sie jetzt so länglich und so ganz, Scheibe so schneiden heißt das. Also ganz dünn Scheibe schneiden, also eine Scheibe. Ja. Und dann habe ich jetzt ein bisschen Butter. Butter, Margarine, wie Sie wollen. So, da ist die alles Zutaten und da mache ich jetzt weiter, also wie die Burger machen. Erstmal jetzt die Gehacktes fertig machen. So, da Gehacktes kann sie jetzt hier ein bisschen schwarze Pfeffer, so Prise, also halbe Löffel oder noch wenig, bisschen Knoblauch. So, das ist die Salz, ein Ei und ein bisschen Paprika. Die kann sie jetzt einmal alles durchmischen, also so durchkneten, so, andere Seite mache ich die Soße. Die Soße müssen erstmal jetzt die Mayonnaise, so Ketchup, ja,
Salz und Paprika, so Zucker, Senf und Saft. Die kann sie jetzt aber nicht so ganz dünn sein, die Soße, sondern ein bisschen, also stabil. So kann sie ein bisschen, also die Pfeffer dazu, ja. So, die Soße muss ja kräftig, also schlagen erstmal. So, also wenn Sie meinen, also die Gehacktes ist ein bisschen, also ist dünn, dann kann sie jetzt ein bisschen, also nicht so fest ist, dann kann sie ein bisschen, also Paniermehl kann sie ein bisschen reintun, ein bisschen also. Ja, jetzt machen Sie die Burgerart, also die Form. So. Kann sie in der Pfanne ein bisschen Öl reintun, aber nicht so viel, sondern ein bisschen, also Öl reintun. Ja, glaube ich, in der Form habe ich keine Ölchemie unten und deswegen ist klebt der ein bisschen. Also ich habe vergessen, kann sie jetzt, bevor sie jetzt solche Form hat, kann sie jetzt Öl ein bisschen einschmieren. Also so, haben Sie gesehen, ist so ganz wenig Öl habe ich reingetan. So, so, der Burger ist ja fertig. So, jetzt kann sie anbraten, also die eine Seite so circa 1,5 bis 2 Minuten. So, kann sie jetzt sehen, so, wenn die Hälfte weiß ist, dann kann sie jetzt umdrehen. Ja? So, das ist, ja, sehen Sie hier, wie sieht der aus? Ist ja sehr gut. So, die Burgerbrötchen ein bisschen schmieren, so ein bisschen Margarine oder Öl, also Butter, ein bisschen, also nur zum Backen ist, dann sieht der gut aus. Ja, ist also die Burgerbrötchen ist ja noch nicht fertig. So, jetzt kann sie jetzt langsam die Chesterkäse obendrauf auf die Burger. So, sehen Sie. Ja, und nehmen Sie die andere Hälfte, die Burger. So, da kann sie auch fertig machen und sehen Sie, ist ja ganz gut. So, jetzt oben ein bisschen Soße, also drauf tun auf ein Brötchen. Ja.
So, jetzt der Burger kann sie jetzt auf ein Brötchen drauf tun und die Salat, Tomaten, Zwiebel da oben drauf, die Size gleich. Also so ein bisschen of the Salat oben drauf. So Tomaten, Gurken und Zwiebel ein bisschen. Das ist ja sehr einfach, also brauchen Sie nicht also in der teuren Geschäfte oder so, zu Hause kann Sie ganz gemütlich, so, sehen Sie, die oben Soße da drauf, so, das ist ja fertig, ja. So, dann wünsche ich also guten Appetit. Also wenn Sie meine Sender Ihnen gefällt, bitte kostenlos abonnieren. Kann Sie weiter mit Ihren Freunden teilen. Schreiben Sie also Kommentar, wenn Sie wirklich zufrieden sind. Dann wünsche ich alles Gute und bleiben Sie bitte gesund. Bis nächstes Rezept. Auf Wiedersehen.